Hallo, mein Name ist Pamela Prinz. Ich bin Kuschel, Kuschel, Wuschel. Ich leite Kuschelpartys in Berlin an. Diesen Sonntag gibt es ein wirklich tolles Special. Und zwar, es nennt sich KKKK Kuschelparty. Wir haben Kakao, Kuscheln, das Ganze am Kaminfeuer mit Live-Klaviermusik von Tobias Ebert. Der wird im Vorraum live improvisieren zur freien Kuschelzeit. Wenn ihr interessiert seid, könnt ihr gerne mir eine Anmeldung unter party@kuschelkuschelwuschel.de schreiben oder ihr geht auf meine Homepage, die heißt auch Kuschel, Kuschel, Wuschel und da könnt ihr weitere Informationen finden. Ich würde mich freuen, euch zu sehen.